Abend. Guten Abend, meine Lieben, my holy brothers and sisters. Meine heiligen Brüder und Schwestern. It's a great honor and joy every time we join together. Was für eine Freude und was für eine Ehre für mich, wenn wir hier zusammenkommen und uns verbinden. And I feel so much gratitude for all of you. Ich fühle so viel Dankbarkeit für euch alle. The Aleph Akademie team. Für das ganze Orga-Team von Aleph. Because I feel that through your dedication and devotion, Weil ich fühle, dass durch deine Hingabe und durch deine Ausdauer you hold the light steady and grounded in this time. hältst du das Licht wirklich am Boden und du bist einfach dieses Licht in dieser Zeit. And you do it for the whole world. And thank you so much. Du tust das für die ganze Welt und danke vielmals. And I can't wait to meet you in June in Birnburg. Und ich freue mich schon sehr, wenn ich dich im Juni sehen kann, in Birnbach, bei den Rosenkreuzern. Birnbach, ja. Yes, okay. So we can go with chapter 8. Und so gehen wir jetzt weiter mit dem Kapitel 8, weil wir ja das Textbuch jetzt machen, gehen wir weiter mit dem Kapitel 8. Number 4. The gift of freedom. Die Gabe der Freiheit. And we miss freedom. Und wir sehnen uns nach Freiheit. Especially nowadays, the world really misses freedom. Was die Welt in diesem Moment wirklich vermisst, ist Freiheit. Hubert, thank you so much. Thank you for being here, for doing everything today. You're welcome. It's a pleasure. It's an honor. If God's will for you is complete peace and joy, unless you experience only this, you must be refusing to acknowledge His will. Wenn Gottes Wille für dich vollkommener Frieden und vollkommene Freude ist und du nicht nur dies erfährst, dann lehnst du es offenbar ab, seinen Willen anzuerkennen. One more time, Jesus reminds us here that the kingdom of God is uncompromising. Vom Neuen erinnert uns hier Jesus, dass das Himmelreich, das, was wir Himmelreich nennen, kompromisslos ist. It's not about to feel peace sometimes, just a little, and then lost. Es geht nicht darum, hier und da mal ein bisschen Frieden zu fühlen und dann ihn wieder zu verlieren. But experience peace and joy and only this. Und es geht darum, eben nur Freude und Frieden zu erfahren, nur das zu erfahren. Because these peace and joy are the qualities of Spirit, of God. Weil das die Qualitäten von Gottes Geist sind.
dieser Frieden und diese Freude. So unless you experience only this, you must be refusing to acknowledge His will. Solange du nicht nur dies erfährst, dann lehnst du es offenbar ab, seinen Willen anzuerkennen. His will does not vacillate, being changeless forever. Sein Wille schwankt nicht, da er für immer unwandelbar ist. When you are not at peace, it can only be because you do not believe you are in Him. Wenn du nicht in Frieden bist, kann es nur daran liegen, dass du nicht glaubst, in ihm zu sein. And can you understand? It's not when you are not at peace. It's only because you do not believe you are in Him. Wenn du nicht in Frieden bist, kann es nur daran liegen, dass du nicht glaubst, in ihm zu sein. Everything is about belief. Es geht hier um den Glauben. Everything is about you. Es geht um dich. Everything is in you. Alles ist bereits in dir. Yet He is all in all. Er aber ist alles in allem. God is all in all. Gott ist alles in allem. Do you believe it? Kannst du das glauben? Super. His peace is complete and you must be included in it. Sein Frieden ist vollkommen und du musst in ihm eingeschlossen sein. His laws govern you because they govern everything. Seine Gesetze beherrschen dich, weil sie alles beherrschen. God is everywhere. Gott ist alles in allem und ist überall. God is alles in alle. Gott ist Yes. alles in allem. Ja. He is omnipresent. Er ist die totale Gegenwart. You cannot exempt yourself from his laws. Du kannst dich nicht von seinen Gesetzen ausnehmen. Although you can disobey them. Obwohl du ihnen den Gehorsam verweigern kannst. Yet, if you do, and only if you do, you will feel lonely and helpless because you are denying yourself everything. Doch wenn du das tust, und nur dann wirst du dich einsam und hilflos fühlen, weil du dir selbst alles verweigerst. I want you really feel it. Ich möchte, dass du das wirklich fühlst. Because as we are used to project always outside of ourselves. Weil wir so gewöhnt sind, immer alles nach außen, außerhalb von uns selbst zu projizieren. We always project our responsibility outside of us. Weil wir immer unsere Verantwortung nach außen projizieren. But here Jesus urges us to state in our responsibility. Aber hier, Jesus empfiehlt uns wirklich, in unserer Verantwortung zu stehen und zu bleiben. First, it is all about our belief. Do we believe that we are in Him? Glaubst du wirklich, dass du in ihm bist? So it's not about the fact that
yes, maybe I am in him or not, or God has exempted me. Es geht nicht darum zu glauben, bin ich jetzt in ihm oder bin ich nicht in ihm und hat er mich von ihm ausgeschlossen. It's about what do I believe? Es geht darum, an was glaube ich? Because belief makes the reality. Weil es geht um den Glauben, weil der Glauben die Wirklichkeit begründet. And here it's like Jesus speaks to you directly. Und hier spricht Jesus zu dir direkt. Listen, Hör ganz genau zu. I am come as a light into a world that does deny itself everything. Ich bin als Licht in eine Welt gekommen, die sich selber alles verweigert. It does this simply by dissociating itself from everything. Sie tut das, indem sie sich einfach von allen dissoziiert. I invite you to follow me and just in every sentence try, where do you find yourself? Ich bitte dich wirklich, mir zu folgen und in jedem Satz einfach hinzuschauen, wo du dich selber findest. Like, do you find yourself always in peace? Findest du dich selber immer in Frieden? Yeah, thank you. Danke. And now you know, if you don't experience peace and joy and only this, Nun weißt du, wenn du nicht nur Frieden und Freude und nur das erfährst, it is because you believe that you are not in God. hat es nur den Grund, weil du glaubst, dass du dich nicht in ihm befindest. You have exempted yourself from his laws. Du hast dich von seinen Gesetzen ausgenommen. And so you feel lonely and helpless. So fühlst du dich einsam und verzweifelt. But can you think that this is not about a fact? Aber es geht hier nicht um eine Tatsache. God never abandoned you. Gott hat dich niemals verlassen. It's about your belief. Es geht um deinen Glauben. And so this is easy to change. Dieser Glaube ist einfach zu verändern. Today we will do some healing all together. Heute werden wir Heilung alle zusammen geschehen lassen. We all need healing, every moment. Wir alle brauchen Heilung in jedem Moment. Wow, I love you so much. Thank you. Danke, ich liebe euch so sehr. Thank you, Claudia. I'm with you. Thank you. Danke, Claudia, ich bin gerade mit dir. We need each other. Wir brauchen einander.
It is therefore an illusion of isolation maintained by fear of the same loneliness that is its illusion. Daher ist sie eine Illusion der Isoliertheit, die durch die Angst vor derselben Einsamkeit aufrechterhalten wird, die ihre Illusion ist. Jesus is talking to you. Yes, Jesus spricht to you. direkt mit dir, spricht direkt zu dir. Listen, Hört ganz zu. I said that I am with you always, even unto the end of the world. Ich habe gesagt, dass ich bei dir bin, alle Tage bis ans Ende der Welt. That is why I am the light of the world. Deshalb bin ich das Licht der Welt. If I am with you in the loneliness of the world, the loneliness is gone. Wenn ich bei dir bin in der Einsamkeit der Welt, so ist die Einsamkeit vergangen. So let this sentence just sink into your mind. So lass diesen Satz einfach in deinen Geist sinken. If I am with you in the loneliness of the world, the loneliness is gone. Wenn ich bei dir bin in der Einsamkeit der Welt, so ist die Einsamkeit vergangen. You cannot be alone. Du kannst nicht alleine sein. Jesus is always with you. Jesus ist immer mit dir. Yeah. My purpose then is still to overcome the world. Mein Ziel ist also nach wie vor, die Welt zu überwinden. I do not attack it, but my light must dispel it because of what it is. Ich greife sie nicht an, aber mein Licht muss sie auflösen aufgrund dessen, was sie ist. Light does not attack darkness, but it does shine it away. Licht greift die Dunkelheit nicht an, aber es leuchtet sie hinweg. If my light goes with you everywhere, you shine it away with me. Wenn mein Licht überall mit dir geht, möchtest du sie mit mir hinweg. You shine it away with Jesus. Du scheinst sie hinweg mit Jesus. The light Leuchtet. becomes ours, Das Licht wird unseres. and you cannot abide in darkness anymore. Then darkness can abide wherever you go. Du kannst nicht in der Dunkelheit verweilen, ebenso wenig wie die Dunkelheit dort weilen kann, wohin du gehst. The remembrance of me is the remembrance of yourself and of him who sent me to you. Die Erinnerung an mich ist die Erinnerung an dich selbst und an ihn, der mich zu dir gesandt hat. You need to remember. Du musst erinnern. You need to remember who you are. Du musst erinnern, wer du wirklich bist. Jesus is always with you. Jesus ist immer mit dir. You need to remember yourself. Du musst dein Selbst erinnern.
And thank you for being here. Danke, dass du hier bist. Because I remember you. Weil ich dich erinnerte. Wow. Danke. You were in darkness until God's will was done completely by any part of the sonship. Du warst so lange in der Dunkelheit, bis Gottes Wille durch irgendeinen Teil der Sohnschaft voll und ganz getan ward. When this was done, it was perfectly accomplished by all. Als das geschah, ward es von allen vollkommen getan. It's not something that it's going to happen in some... Es ist nicht irgendwas, was irgendwann passieren wird. Somewhere in the future. Irgendwann in der Zukunft. It was perfectly accomplished by all. Es war wirklich von allen gemeinsam. Ist es erreicht by you worden. also. Von dir genauso. Remember. Erinnere dich nur. Let yourself to remember. Erlaube deinem Selbst, dies zu erinnern. It was perfectly accomplished by all. Es war vollkommen getan bei allen, von allen. And you are in all. Du bist in allen. Because God is alle in alle. Weil Gott alles in allem ist. Alles in alle. Yeah. How else could it be perfectly accomplished? Wie könnte es sonst vollkommen getan worden sein? My mission was simply to unite the will of the sonship with the will of the Father by being aware of the Father's will myself. Mein Auftrag war einfach, den Willen der Sohnschaft mit dem Willen des Vaters dadurch zu vereinen, dass ich mir des Vaters Willens bewusst war. And this is your mission too. Und das ist deine Mission, ist genauso deine Mission. Dein Auftrag. This is the awareness I came to give you. Das ist das Gewahrsam, welches ich dir zu geben, ich gekommen bin. And your problem in accepting it is the problem of this world. Und dein Problem, es anzunehmen, ist das Problem dieser Welt. I want to stay a little bit in this. Ich möchte ein bisschen mit dem bleiben. Your problem in accepting it is the problem of this world. Und dein Problem, es anzunehmen, ist das Problem dieser Welt. Can you see how easy it is? Kannst du sehen, wie leicht es ist? Your problem in accepting it. Es ist ein Problem im Annehmen. You have denied yourself. Du hast dich selber verleugnet. You are denying yourself everything. Du verweigerst dir selber alles. The solution is only to open and accept everything. Die Lösung ist einfach, die aufzutun und es einfach anzunehmen. And let's do it now. Lass es nun geschehen. Just one breath. Nimm einen Atemzug. Open your heart, open your mind. Öffne dein Herz, öffne deinen Geist. And just accept the awareness of God's will. Nimm das Gewahrsein von Gottes Willen an.
Just allow it to accept. Allow yourself to accept it. Erlaube es dir selbst, es anzunehmen. You are the solution of the world. Du bist die Lösung der Welt. You are the solution for yourself. Du bist die Lösung für dich selber. Unless you accept it, you will be the problem of the world. Bis du es annimmst, wirst du immer nur das Problem dieser Welt sein. And we had enough of the problems. Und wir haben genug Probleme. We had enough of being the problem. Wir haben genug, immer nur das Problem zu sein. It's really enough. Es ist wirklich genug. I don't know what kind of expression do you have in German. Here in Greece, we say, I'm up to the ceiling. Ich weiß nicht, welchen Ausdruck es im Deutschen gibt. Wir in Griechenland hier sagen, ich bin oben an der Decke angekommen. No more. Nicht mehr. No more suffer. Enough is enough. Yes. Kein Leiden mehr. Genug ist genug. Danke, Silvia. Yeah, we all agree in this. Ich glaube, wir stimmen alle in dem überein. And it's all about to accept the awareness. Es geht einfach nur darum, um das Annehmen des Gewahrseins von der Ganzheit. You don't need Schnauze voll, ja, gibt es im Deutschen. Ja. You don't need to be better, more beautiful. Du brauchst nicht besser zu sein oder schöner zu sein. Thinner, smarter. Dünner oder gescheiter. Just come as you are. Komm einfach so, wie du bist. And allow yourself to accept your whole self. Erlaube es dir selber, dein ganzes Selbst einfach anzunehmen. Dispelling it is salvation. And in this sense, I am the salvation of the world. Es aufzulösen ist das Heil und in diesem Sinne bin ich das Heil der Welt. The world must therefore despise and reject me because the world is the belief that love is impossible. Die Welt muss mich daher verachten, zurückweisen, weil die Welt der Glaube ist, Liebe sei unmöglich. You see, again, it's the same idea. The world is not a fact. Es ist dieselbe Idee, die Welt ist keine Tatsache. It's only a belief that love is impossible. Es ist nur ein Glauben, dass Liebe unmöglich ist. We only have to deal with our beliefs. Wir setzen uns immer nur mit unseren Glaubenssätzen auseinander. That is why it is so easy. Das ist, warum es einfach so einfach ist. If you will accept the fact that I am with you, you are denying the world and accepting God. Wenn du die Tatsache akzeptierst, dass ich bei dir bin, leugnest du die Welt und nimmst Gott an. Do you accept Jesus, that He is with you? Akzeptierst du, nimmst du es an, dass Jesus mit dir ist? In every moment. In jedem Moment. To feel alone is to deny Jesus. Sich alleine zu fühlen, ist Jesus zu verleugnen. To feel alone is to deny yourself.
Sich allein und einsam zu fühlen, ist dich selbst zu verleugnen. My will is his, and your decision to hear me is the decision to hear his voice and abide in his will. Mein Wille ist der Sein und deine Entscheidung, mich zu hören, ist die Entscheidung, seine Stimme zu hören und in seinem Willen zu wohnen. It is about the decision to hear his voice. Es geht um die Entscheidung, seine Stimme zu hören. You see, it's up to you. Kannst du sehen, es hängt alles von dir ab. Es ist deine Entscheidung. To make the decision to hear his voice. Die Entscheidung, mich zu hören, seine Stimme zu hören. And abide in his will. Es in seinem Willen zu wohnen. As God sent me to you, so will I send you to others. Wie Gott mich zu dir sandte, werde ich dich auch zu anderen senden. You are very important. Du bist sehr wichtig. Jesus knows you. Jesus kennt dich. And he trusts you to send you to others. Der vertraut dir, dass er dich zu anderen senden wird. To shine away your light. Dein Licht zu leuchten. How could you believe Wie that könntest you du are glauben? something else? Wie konntest du nur zur Hölle glauben, dass du was anderes wärst? You are the light of the world. Du bist das Licht der Welt, Heidrun. You are always you in God, in you. Du bist immer du in Gott und er ist in dir. And you are never alone. Du bist niemals einsam. Yeah. And I will go to them with you so we can teach them peace and union. Und ich werde mit dir zu ihnen gehen, damit wir sie Frieden und Vereinigung lehren können. Do you not think the world needs peace as much as you do? Denkst du nicht, die Welt brauche den Frieden ebenso sehr wie du? Do you not want to give it to the world as much as you want to receive it? Willst du ihn nicht der Welt genauso gerne geben, wie du ihn empfangen möchtest? For unless you do, you will not receive it. Denn anders wirst du ihn nicht empfangen. Jesus urges you to help others. Jesus wirklich rät dir, anderen zu helfen. And he promises you that he is always with you. Und er verspricht dir, dass er immer mit dir sein wird. To give what you want to have. Um dir zu geben, was du hast. Peace and joy. Frieden und Freude. If you want to have it of me, you must give it. Wenn du ihn von mir haben willst, musst du ihn geben. Healing does not come from anyone else. Heilung kommt nicht von irgendjemand anderen.
you must accept guidance from within. Du musst die Führung aus deinem Inneren annehmen. Everything is in you. Alles ist in dir. You are in everything. Denn du bist in allem. And healing is within you. Und Heilung ist in dir. You don't have to expect it from anywhere outside. Du musst nicht auf irgendetwas erwarten, dass es von irgendetwas von irgendwo von außen kommt. Everything is in you here, now. Alles ist in dir hier und jetzt, genau hier und jetzt. But you must accept guidance from within. Aber du musst die Führung aus deinem Inneren annehmen. The guidance must be what you want, or it will be meaningless to you. Du musst die Führung wollen, denn sonst wird sie dir nichts bedeuten. You see, one more, it's up to you. Du siehst noch einmal, siehst du ganz genau, es hängt alles von dir ab. Everything is up to you. Alles hängt von dir ab. Guidance must be what you want. Heilung muss das sein, was du, oder Führung muss das sein, was du wirklich willst. That is why healing is a collaborative venture. Deshalb beruht Heilung auf Zusammenarbeit. I can tell you what to do, but you must collaborate by believing that I know what you should do. Ich kann dir sagen, was du tun sollst, aber deine Mitarbeit muss darin bestehen, mir zu glauben, dass ich weiß, was du tun sollst. Again, it's about your belief. Noch einmal vom Neuen, es geht um deinen Glauben. You must collaborate by believing that I know what you should do. Du musst, aber deine Mitarbeit besteht darin, mir zu glauben, dass ich weiß, was du tun sollst. Jesus knows. Do you trust him? Jesus weiß es ganz genau. Vertraust du ihm vollkommen? Or do you still think that you know better? Oder glaubst du immer noch, dass du es besser weißt? Because only then will your mind choose to follow me. Weil nur dann wird dein Geist dich entscheiden, mir zu folgen. Without this choice, you could not be healed because you would have decided against healing. And this rejection of my decision for you makes healing impossible. Ohne diese Entscheidung könntest du nicht geheilt werden, weil du dich gegen die Heilung entschieden hättest. Und diese Zurückweisung meiner Entscheidung für dich macht die Heilung unmöglich. So every time that you feel you lost your peace, your joy, Jedes Mal, wenn du glaubst, dass du deinen Frieden oder deine Freude verloren hast, every time that you feel that you are suffering, you are alone, or you are in pain, jedes Mal, wenn du denkst, dass du leidest, dass du im Schmerz bist oder dass du alleine bist, it is only because you have decided against healing. der einzige Grund dafür ist, dass du dich gegen die Heilung entschieden hast. It's because you don't trust that Jesus knows. Weil du nicht total vertraust, dass Jesus weiß. And you thought that you know better. Weil du dachtest, dass du es besser weißt oder wusstest. Healing reflects
our joint will. Heilung spiegelt unseren gemeinsamen Willen. This is obvious when you consider what healing is for. Dies ist offensichtlich, wenn du bedenkst, wozu die Heilung dient. Healing is the way in which separation is overcome. Heilung ist die Art und Weise, wie Trennung überwunden wird. We all need healing every moment. Wir alle brauchen Heilung, in jedem Moment. That's why we need each other. Das ist der Grund, warum wir einander brauchen. Healing is about joining. Heilung geht es um Zusammenarbeit, um sich verbinden. You cannot heal alone. Du kannst nicht alleine heilen. Leider. And thanks God we have each other. Und danke Gott, dass wir uns gegenseitig haben. Separation is overcome by union. Trennung wird durch Vereinigung überwunden. It cannot be overcome by separating. Sie kann nicht durch Trennen überwunden werden. The decision to unite must be unequivocal, or the mind itself is divided and not whole. Die Entscheidung, sich zu vereinen, muss eindeutig sein, sonst ist der Geist selbst gespalten und nicht ganz. Your mind is the means by which you determine your own condition, because your mind is the mechanism of decision. Dein Geist ist das Mittel, mit dem du deinen eigenen Zustand bestimmst, weil der Geist der Entscheidungsmechanismus ist. It is the power by which you separate or join and experience pain or joy accordingly. Er ist die Macht, wodurch du trennst oder verbindest und dementsprechend Schmerz oder Freude erfährst. This is the power of choice. Das ist die Macht der Entscheidung. You know, we are the only mammals that we have this power, the power of choice. Wir sind die Einzigen, die hier diese Macht der Entscheidung haben. Everything is about mind. Es geht hier um den Geist. The world is not a fact. Die Welt ist keine Tatsache. It is our choice to believe that it is real. Es ist unsere Wahl, zu entscheiden und zu glauben, dass sie wirklich sei. That's why it can change so easily. Das ist der Grund, warum es sich so leicht verändern kann. My decision cannot overcome yours because yours is as powerful as mine. Meine Entscheidung kann die deine nicht überwinden, weil die deine ebenso mächtig ist wie die meine. If it were not so, the sons of God would be unequal. Wenn das nicht so wäre, wären die Söhne Gottes ungleich. I love the Course in Miracles. Ich liebe den Kurs im Wundern. And one of the reasons is that it teaches equality. Einer der Gründe, warum ich den Kurs so sehr liebe, ist, weil er Gleichheit lehrt. Jesus sees you as equal. Jesus sieht dich als ihm gleich an. And he respects you. Der respektiert dich, Wherever you find yourself. wo immer auch du dich befindest oder wiederfindest. If you are aware of who you are or not. Ob
du gewahr bist, wer du bist oder nicht. Jesus respects you. Er respektiert dich. All things are possible through our joint decision, but mine alone cannot help you. Alles ist mittels unserer gemeinsamen Entscheidung möglich, aber meine alleine kann dir nicht helfen. Your will is as free as mine, and God himself would not go against it. Dein Wille ist so frei wie der meine, und Gott selbst würde nicht gegen ihn angehen. I cannot will that what God does not will. Ich kann nicht wollen, was Gott nicht will. I can offer my strength to make yours invincible, but I cannot oppose. Go ahead. But I cannot oppose your decision without competing with it and thereby violating God's will for you. Ich kann meine Stärke anbieten, um die deine unbesiegbar zu machen. Aber ich kann mich deiner Entscheidung nicht widersetzen, ohne mit ihr zu konkurrieren und dadurch gegen Gottes Willen für dich zu verstoßen. Can you see how much respectfully Jesus talks to you? Kannst du sehen, wie respektvoll Jesus mit dir spricht? Can you feel it? Kannst du es fühlen? This is free will. Das ist freier Wille. And this is the power of your choice. Und das ist die Macht deiner Entscheidung. Nothing God created can oppose your decision, as nothing God created can oppose his will. Nichts, was Gott schuf, kann sich deiner Entscheidung widersetzen, wie auch nichts, was Gott schuf, sich seinem Willen widersetzen kann. God gave your will its power, which I can only acknowledge in honor of his. Gott hat deinem Willen seine Macht gegeben, die ich zu Erden seines Willens nur anerkennen kann. And now listen carefully. If you want to be like me, I will help you, knowing that we are alike. Wow. Ah. Wenn du sein willst wie ich, so werde ich dir helfen in der Erkenntnis, dass wir gleich sind. If you want to be different, I will wait until you change your mind. Wenn du anders sein willst, werde ich warten, bis du anderen Geistes geworden bist. Jesus is always so gentle, Jesus ist immer so sanft. always respects you. Er respektiert dich immer. But will we let him wait? Aber lassen wir ihn warten? Not anymore. Nein, jetzt nicht mehr. Oh, we did it for thousands years. Wir haben das für Tausende von Jahren gemacht. Not anymore. Ihn warten lassen, wir tun das nicht mehr. We don't want to lose even one moment. Wir möchten keinen einzigen Moment mehr vergeuden. Oh. Let us accept the healing in our mind. Lass uns die Heilung in unserem Geist annehmen. I can teach you, but only you can choose to listen to my teaching. Ich kann dich
ich kann dich lehren, aber nur du kannst beschließen, auf meine Lehre zu hören. It's again your choice. Es ist noch einmal, es ist deine Entscheidung. You need to choose to listen to Jesus' teaching. Du musst entscheiden, seine Lehre zu hören. How else can it be if God's kingdom is freedom? Wie anders kann es sein? Wie kann es anders sein, wenn der Reich Gottes Freiheit ist? Freedom cannot be learned by tyranny of any kind, and the perfect equality of all God's sons cannot be recognized through the dominion of one mind over another. Freiheit kann nicht durch Tyrannei irgendwelcher Art erlernt werden. Und die vollkommene Gleichheit aller Gottes Söhne lässt sich nicht durch die Herrschaft eines Geistes über einen anderen erfassen. It's not something like to enforce us. Es wird uns nicht etwas aufgezwungen. It's not about imposing anything. Es ist nicht, dass wir jemandem was aufzwingen oder überstülpen. Very, very gently reminds us. Es ist nur ein ganz, ganz sanftes Erinnern. And the choice is always yours. Die Entscheidung ist immer deine. God's sons are equal in will, all being the will of their fathers. Gottes Söhne sind an Willen gleich, da sie alle ihres Vaters Wille sind. This is the only lesson I came to teach. Das ist die einzige Lektion, die zu lehren ich gekommen bin. If your will were not mine, it would not be our Father's. Wäre dein Wille nicht der meine, so wäre er nicht derjenige unseres Vaters. This would mean you have imprisoned yours and have not let it be free. Das würde bedeuten, dass du den Deinen zum Gefangenen gemacht und nicht frei sein lassen hast. Of yourself, you can do nothing. Because of yourself, you are nothing. Von dir selber aus kannst du nichts tun, denn du bist nichts von dir selbst. I'm nothing with the Father, and you are nothing without me. Du bist nichts ohne mir. Because by denying the Father, you deny yourself. Weil wenn du den Vater verleugnest, verleugnest du dich selbst. I will always remember you. Yeah. Ich werde mich stets an dich erinnern. And in my remembrance of you lies your remembrance of yourself. Und in meiner Erinnerung an dich liegt deine Erinnerung an dich selbst. In our remembrance of each other lies our remembrance of God. In unserer Erinnerung aneinander liegt unsere Erinnerung an Gott. And in this remembrance lies your freedom, because your freedom is in Him. Und in And dieser only Erinnerung in liegt deine Him. Freiheit, weil deine Freiheit in ihm ist. Join then with me in praise of Him and you whom He created.
Stimme also mit mir ein in den Lobgesang an ihn. This is our gift of gratitude to him, which he will share with all his creations, to whom he gives equally whatever is acceptable to him. Das ist die Gabe Ja. unseres Dankes an ihn, die er mit allen seinen Schöpfungen teilen wird, denen er in gleichem Maße gibt, was immer für ihn annehmbar ist. Because it is acceptable to him, it is the gift of freedom, which is his will for all his sons. Weil es annehmbar für ihn ist, ist es die Gabe der Freiheit, die er für alle seine Söhne will. By offering freedom, you will be free. Indem du Freiheit schenkst, wirst du frei sein. Let your mind to feel the freedom now. Haya. Erlaube es deinem Geist, diese Freiheit zu fühlen And give it away. und gib sie weg. Free your mind. Befreie deinen Geist. Free the world. Befreie die Welt. Free yourself. Befreie dein Selbst. Your mind is free. Dein Forever Geist free. ist frei. Dein Geist ist frei, ist immer frei. Give it away. Gib ihn weg, gib die Freiheit weg. Give the world the freedom that it needs. Gib der Welt die Freiheit, die sie braucht. Yeah. Yeah. Wow. Yes. Yeah. Remember that you are free. Erinnere dich, dass du frei bist. Freedom is the only gift you can offer to God's Son. Freiheit ist das Einzige, was du Gottes Sohn anbieten kannst. Die einzige Gabe, die du Gottes Sohn anschenken kannst. Being in an acknowledgement of what they are and what He is. Da sie die Anerkennung dessen ist, was sie sind und was er ist. Freedom is creation. Freiheit ist Schöpfung. Freedom is creation. Freiheit ist Schöpfung. And you are always creative. Du bist immer kreativ, immer schöpferisch. So you are always free. So, das ist der Grund, warum du immer frei bist. Because freedom is love. Weil Freiheit Liebe ist. And you are love. Weil du Liebe bist. Wow, Shaya. Give it away. Give this gift of freedom. Gib diesen Frieden, diese Freiheit weg. Shaya.
Whom you seek to imprison, you do not love. Wenn du zum Gefangenen zu machen suchst, den liebst du nicht. Therefore, when you seek to imprison anyone, including yourself, you do not love him and you cannot identify with him. Wenn du also irgendjemanden, dich eingeschlossen, gefangen zu setzen suchst, liebst du ihn nicht und kannst dich nicht mit ihm identifizieren. When you imprison yourself, you are losing sight of your true identification with me and with the Father. Wenn du dich gefangen setzt, verlierst du deine wahre Identifikation mit mir und mit dem Vater aus den Augen. It cannot be with one and not the other. Deine Identifikation ist mit dem Vater und dem Sohn. Sie kann nicht mit dem einen oder nicht mit dem einen und nicht mit dem einen sein und nicht mit dem anderen. If you are part of one, you must be part of the other, because they are one. Wenn du Teil des einen bist, musst du auch Teil des anderen sein, weil sie eins sind. There is only one. Es gibt nur einen. The Holy Trinity is holy because it is one. Die heilige Dreieinigkeit ist heilig, weil sie eins ist. If you exclude yourself from this union, you are perceiving the Holy Trinity as separated. Schließt du dich von dieser Einheit aus, so nimmst du die heilige Dreieinigkeit als getrennt wahr. You must be included in it because it is everything. Du musst in ihr eingeschlossen sein, weil sie alles ist. Unless you take your place in it and fulfill your function as part of it, the Holy Trinity is bereft as you are. Wenn du nicht deinen Platz in ihr einnimmst und deine Funktion als Teil von ihr erfüllst, ist die heilige Dreieinigkeit ebenso beraubt wie du. No part of it can be imprisoned if its truth is to be known. Wow. Keine ihrer Teile kann gefangen sein, wenn ihre Wahrheit erkannt werden soll. My holy brothers and sisters, Meine heiligen Brüder und Schwestern, thank you so much from the bottom of my heart. ich danke dir so sehr von ganzem Herzen, Accepting together the gift of freedom. dass wir gemeinsam die Gabe der Freiheit annehmen. And sharing it with each other. Und es mit uns selber und es teilen. And with the whole world. Das mit jedem Einzelnen und der ganzen Welt teilen. Thank you for the gift of freedom that you gave me. Danke für die Gabe der Freiheit, die du mir gegeben hast. Oh. I remember you, I honor you, I thank you. Ich erinnere mich an dich. Ich ehre dich und ich danke dir.
Thank you, Hubert. Thank you so much, Kornilia. Ja, danke von Herzen. Ja. I love you with all my heart. Ich liebe dich von ganzem Herzen. Thank you for the healing. Danke für die Heilung. Ευχαριστώ. Danke, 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 danke alle. Ευχαριστώ. Wow.